Lange, lange vor Crow zeigte sich Sido mit seiner Maske. Das hat er mittlerweile abgelegt und jetzt sah man Sido sogar hautnah hier in Gmunden. 11 Jahre nach seinem Durchbruch mit Mein Block steht Sido also am Gmundner Rathausplatz. Das MV hat er schon längst hinter sich gelassen. Hey, versteht ihr mich alle? Scheißegal, das Gesetz bedeutet nichts für mich. Ich geb schon immer einen Fick drauf, was richtig ist. Ich hab ne große Fresse, auch wenn du ein Grizzly bist. Mein Freund, ich bin wie ich bin, Mann, es ist wie's ist. Ich hab ne Abneigung gegen Lehrer und ne 6 in Mathe. Ich hab's ihm einfach weggenommen, wenn er was Besseres hatte. Ich behalt alles für mich, ich geb nie ab. Ich scheiß auf Mitleid und Gefühl, ich geb'n 4. Ich bin unberechenbar, ich lass nicht mit mir reden. Ich hab kein Problem damit, die Kasse mitzunehmen und dir einen Tritt zu geben, wenn du mich stresst, du Penner. Denn wir hier bei der Sekte regeln das wie echte Männer. Homeboy, ich kann es sehen, du würdest gerne sein wie ich. Du würdest alles tun für ein Leben aus meiner Sicht. Denn deins ist langweilig, du bist brav wie immer. Und ich geh ab, los, mach's mir nach, du Spinner. Ich bin all das, wovor deine Eltern dich immer gewarnt haben. Doch ich hab Geld, hab Frauen, hab Spaß. Und du musst immer noch Bahn fahren. Ich bin ein schlechtes Vorbild, ihr. Sido gilt mittlerweile als Freidenker und kritischer Geist. Im aktuellen Album blickt er auf die brennenden Themen unserer Welt. Ob Billig-T-Shirts oder Gotteskrieger, ob Flüchtlingsdrama oder Umweltzerstörung. Und wenn der Beat losgeht, gehen wir alle ab. Zwischen Demut und Größenwahn. All die Probleme, die zu lösen waren. Gott vergib uns, weil wir böse waren. Auf der Straße aufgewachsen, wie Löwenzahn. Zwischen Demut und Größenwahn. All die Probleme, die zu lösen waren. Gott vergib uns, weil wir böse waren. Auf der Straße aufgewachsen, wie Löwenzahn. Ich kenn die Hut wie meine Westentasche. Ich wusste, was ich machen musste, wenn ich nicht zu essen hatte. Zu fünft in einer Drecksbaracke. Alles ist die Sekte und der Rest war Latte. Mann, dieses Leben ist nicht lustig und nicht weich wie Beton. Man musste Scheiße bauen, um aus der Scheiße zu kommen. Ich mein da, wo der Himmel immer schwarz ist. Wo man am Arsch ist, ein falscher Schritt und dann war's das. Da, wo man nichts mehr erwartet. Der Platz an der Sonne sind die Lichter der Straße. Wenn du Scheiße laberst, triff dich ne Gerade. Auf jedes krumme Ding folgt gewiss eine Strafe. Doch dieser Mann hat keine Zeit für eure Faxen. An der Scheiße kann man eingehen oder wachsen. Wenn du ne gelbe Blume siehst, die den Zement durchbricht, dann denk an mich, änder dich zwischen Demut und Größenwahn. Und nachdem so viele Sido-Fans gekommen sind, haben wir vor dem Konzert noch ein kleines Sido-Quiz vorbereitet. Also mitraten. Wie heißt Sido eigentlich mit bürgerlichem Namen? Paul Wierig. Wem ist Sido liiert? Ja, mit Charlotte, wie heißt Engler. Ja, Würdig hat es jetzt. Genau. Das lassen wir gelten. Er rappt immer wieder vom MV. Was könnte das MV sein? Sein Viertel, wo er aufgewachsen ist. Märkisches Viertel. Was war der erste Nummer 1 Hit in Deutschland von Sido? Was hast du? Wie heißt Sidos Tattoo-Studio? Ich und meine Katze oder ich und meine Maske? Ich und meine Katze. Wirklich sehr, sehr gut. Hey! Wieder was gelernt. Der Maskenmann von einst hat also mittlerweile viele Gesichter. Authentisch zu bleiben bedeutet für ihn nicht, in einer bewährten Pose zu verharren. Sido gelingt das Kunststück, mit jedem seiner 6 Studioalben ein Stück weiter zu wachsen. Treib mir meine Flausen aus, ich will so gern erwachsen werden und nicht schon mit 18 sterben. Hey, hey, Papa, mach die Augen auf. Noch bin ich nicht außen Haus, du musst trotz all der Schwierigkeiten, was